Aber wir machen es trotzdem. Herz, Räuch! Du bist nicht gerade flink, was? Du bist nicht gerade flink, was? Du bist nicht gerade flink, was? Räuch! Verräter uns! Räuch! Du hast uns verlassen! Und zum Stich gelassen! Schmor in der Hölle! Schmor in der Hölle, du Verräterin! Du bist nicht gerade flink, was? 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 Verdammt, sagst du Kate, ich verfluchte uns in seiner Hände, denn du hast mich verlassen. Ich verfluche dich Kate, ich verfluche dich Kate. Du hast dich, du hast dich, du hast mich. Ich hab dich, du hast dich, du hast dich. Oh, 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 oh. Was ist das? Untertitelung aufgrund der Audioqualität nicht möglich Ihr habt kaltblütig Unschuldige geopfert, um euer eigenes Überleben zu sichern. Damit dürft ihr nicht davonkommen. Damit Kate wieder ganz werden kann, muss sie sich von ihrer Schwester lösen. Ihr wollt mich also töten? Dann seid ihr genau wie ich, nur Törichter. Ihr wollt sie töten? Ich möchte sie retten. Ein böser Geist hat sich in Thickskin Newsmith eingenistet und ich werde ihn verbannen. In mir wohnt kein böser Geist. Ich habe nichts Falsches getan. Dämonen. Geist. Ungetüm. Ich verbanne dich. Großer Peiniger. Ich verbanne dich. Kann ich vor Andris nein gehen? Was liebt denn den Tod? Tod. Den Toten. Geist. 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 Mein Name war Rose, eine Aluma, die zum tödlichen Stachel wurde. Aber ich habe die Welt nicht gemacht. Sie machte mich. Sie machte mich. Gott, bitte erspar mir das! Bitte! Nein! Der Fluch ist gebrochen, hier zumindest. Und ihr werdet beide leben. Lang genug, um eure Schuld anzuerkennen. Und vielleicht sogar zu vergeben. Der Hass, den diese Kreatur auf dich hat, der Fluch muss etwas damit zu tun haben. Daran gibt es keinen Zweifel. Bist du hier? Meine Liebste, wenn du mich hören kannst, ich... Bist du hier? Bist du hier? Bist du hier? Bist du hier? Debora! Vergib mir! Oh, werte! Vergeb mir! Nein. Du brauchst Ruhe. Sprich nicht mit mir! Eure Bezahlung, Verwanner. Erstickt daran. Der Fluch hier ist gebrochen.